Bereits im Frühjahr hat Seat den aufgefrischten Ibiza präsentiert. Das optische Facelift ist erst auf den zweiten Blick zu erkennen, so gering sind die Änderungen. Sein bekanntes, sportlich frisches Design ist geblieben. Lediglich geänderte Scheinwerfer und das serienmäßige LED-Tagfahrlicht verraten das Facelift dem kundigen Betrachter. Allerdings ist unter dem Blech sehr viel passiert. Dieses erkennt man, sobald man die Tür öffnet. Denn dann entdeckt man unter anderem das bekannte Lenkrad vom größeren Bruder, dem Leon. Das dahinterliegende Kombi-Instrument soll besser abzulesen sein. Der Bildschirm in der Mitte ist ebenfalls größer geworden. Auch in Sachen Konnektivität gibt Seat mit dem neuen Ibiza kräftig Gas. Hinter dem 7 Zoll großen Touchscreen-Bildschirm werkelt die neueste Generation der Infotainment-Systeme. Bestellt der Kunde die sogenannte Full-Link-Technik, kommuniziert der Ibiza mit allen gängigen Smartphones, greift zum Beispiel auf deren Speicherchip zu. Aber das ist noch nicht alles. Im neuen Seat Ibiza gibt's das neue System Full-Link. Full-Link ist eine Möglichkeit, wo man führende Smartphone-Betriebssysteme, das Display der Smartphones, im Infotainment-System des neuen Ibiza spiegeln kann. Es ist nicht ein 1:1 Spiegeln, sondern eine vereinfachte Darstellung des Displays, um die Sicherheit beim Fahren zu gewährleisten. Die meistgenutzten Funktionen hat man im Fahrzeug. Man kann Nachrichten senden und empfangen, aktuelle Wetterdaten abrufen und das alles über Spracherkennung. Du hast eine Nachricht von Art Ritter. Die Nachricht lautet: Herzlich willkommen im Ibiza. Willst du antworten? Ja. Okay, was möchtest du Art 3 sagen? Vielen Dank. Deine Nachricht an Art 3 lautet: Vielen Dank. Soll ich sie senden? Ja. Erledigt. Full-Link basiert auf drei Säulen. Die eine Säule ist Apple CarPlay, Android Auto und Mirrorlink. Die letzten beiden basieren auf dem Android-Betriebssystem und speziell für Mirrorlink hat Seat noch die Connect-App entwickelt. Mit dem Facelift ist der Ibiza noch ein wenig erwachsener geworden. Neben dem neuen Innenraum und dem modernsten Infotainment-Angebot hat der kleine Spanier auch ein neu abgestimmtes Fahrwerk bekommen. Durch all diese Updates ist der Ibiza komfortabler und langstreckentauglicher geworden. Ein reines Stadtauto, das ist er schon lange nicht mehr.